동원들이야 안나마 된게 상월이야 아는 공감상에게 참 Zuallererst möchte ich gerne euch allen wünschen, dass es euch gut geht. Und wir sind jetzt an dem vierten Tag dieses besonderen Frühlingsdamas der Ayakshema angelangt. Und ich möchte da mit euch teilen, dass der zwölfte gute Tat in der Lebens- und Befreiungsgeschichte von Karmapa Mitra Dorje heute zur Erklärung ansteht. Wenn man das in Begriffen dieses Kommentars sich anschaut, der von Sanjay Paljo verfasst ist, da gibt es zweierlei Arten von Übung des Bodhicitta, nämlich und zwar dessen, was in Einklang mit dem täuschenden Anschein des Alltags steht. Und da ist zuallererst das, was sich selbst mit anderen austauscht, und dann zweitens das, was die Hindernisse auf den Weg bringt. Und bei diesem ersten gibt es halt sehr viele verschiedene Aktivitäten, wie man auch Hindernisse auf den Weg bringt und so weiter. Es sind 10 verschiedene Abteilungen. Und über das, was wir heute sprechen wollen, das ist der zweite dieser 10 Punkte, dass man das zurückzahlt, was die anderen einem als Verletzungen zufügen. Und da gibt es den Satz darin, das heißt, wenn andere meine Hilfe mir mit bösem Undank heimgezahlt, dachte ich, es reife deren Handlungsfolge dann für mich heran, dass sie, die anderen, niemals sie erleben müssen. Und all des guten Keim sei ihrem Nutz gewidmet. Auch dies, scheint mir, ist meine gute Tat. Das ist die 12. dieser guten Taten, die hier aufgezählt sind. Ganz allgemein. Viele von uns denken vielleicht der Art, dass die Zeit, in der Mikio Dorje lebte damals, dass das eigentlich eine gute Zeit gewesen sein mag, die eigentlich eine glückliche Zeit, begünstigte Zeit. Und wir denken vielleicht, wie könnte es sein, dass da so viele Probleme wären? So wie wir Probleme heute unser eigenen. Und das müsste doch eigentlich so sein, dass zu dieser Zeit durch die tiefen Eindrücke, die die Tradition dort hinterlassen hat, dass die Leute erfüllt von großem Vertrauen und Hingabe an die Gurus ihre Geschenke darbringen und sich verneigen und sie grüßen. Wie ist es möglich, dass irgendjemand da wäre, daran keinen Gefallen hätte und daran nicht zufrieden wäre? Und das könnte eigentlich gar nicht sein, dass das so etwas wäre, wie wir es heutzutage kennen. Aber tatsächlich war es nicht so. Es war ganz anders, als wir uns das heute denken. In dem früheren Lebensabschnitt von Mikkel Deutsches Leben war da ja auch die große Kontroverse, ob er überhaupt die richtige Wiedergeburt des Karmapas sei. Es gab diese Spaltung darüber, und innerhalb der Kamtsang-Tradition, innerhalb der Kagyu-Überlieferung ganz allgemein, und mit den anderen Schulen gab es reichhaltig Konflikte, auch mit den verschiedenen Clans und den verschiedenen Anführern verschiedener Volksgruppen und so weiter. Da gab es so viele verschiedene Schwierigkeiten, mit denen man umgehen musste, und wo es ganz schwierig war zu sagen, was ist jetzt das Richtige zu tun. Und in dieser Situation gab es für Mikkel Dorje keine einfache Weise, darauf zu reagieren. Aber nicht nur das. Mikkel Dorje selbst
hat vielfach die Situation erlebt, dass er selbst, wo er andere mit großer Güte und Wohlwollen behandelt hat, eben genau diese Güte ihm mit Undank und Bosheit, mit Verletzung und mit allen möglichen unwahren Anschuldigungen heimgezahlt haben. Eigentlich hätte man denken müssen, diese Leute sollten doch vom Glück begünstigt, voller Dankbarkeit, in Dankbarkeit gedrängt gewesen sein. Aber viele, die er solcher Art mit Gunst gefördert, ihnen geholfen hat, haben sich mit großem Widerwillen ihm gegenüber verhalten und haben sogar versucht, schweren Schaden versucht hervorzurufen. Sie haben sogar versucht, die Klöster und die ganze monastische Tradition zu beschädigen und so weiter oder Schwierigkeiten und Schaden für die Schüler von Bamichi Dorje herbeizubringen. Aber die Art und Weise, wie er selber mit diesen Situationen umgegangen ist, wie ist er diesem Undank begegnet? Wie war das für ihn möglich, dass er da in einer solchen Situation es aushalten konnte? Da gibt es sogar einen Text, der durch Michiko Dorje selber verfasst ist, und das ist eine Unterweisung, die sich in seinem eigenen Befreiungsgeschichte findet. Und da heißt es, wenn da solche äußeren und inneren Maras oder Übel, solche Schädlichkeiten hervorrufen, dann ist das, wie ich das bereits vorher gesagt habe, die Folge ihres früheren Handelns. Aber auch nicht so sehr, dass es war sehr, dass da Leute von außen auf ihn eingewirkt haben. Es war nicht so sehr von der inneren Struktur der Gruppe her. Aber die Wiederweise, wie sie versucht haben, seine Aktivitäten zu behindern, wenn sie solche Dinge getan haben, um das, was er an Hilfreichem, an Aktivität und Wirken anzubieten hatte, zu blockieren und zu verhindern, dann hat er das so gesehen, dass sie alle seit anfangsloser Zeit durch ihr angesammeltes Ungutes an Gewohnheit dann in diese Handlungen eben verstrickt waren und dass diese früheren Gewohnheiten jetzt in diesem Leben ihnen solchen großen Schaden beifügen. Und es ist einfach so, dass wenn man selber niemand anders einen Schaden zugefügt hat, dann gibt es auch niemand, der einen selber beschädigen kann. Das ist einfach das Gesetz von Ursache und Wirkung. Niemand kann einem etwas Böses tun, das man nicht vorher anderen getan. Und aus diesem Grund ist es das Wichtigste, wenn wir diese ganze Folge der Wiedergeburten seit anfanglosem Samsara bedenken, dass wir irgendetwas, wenn wir jetzt hier ein unangenehm empfinden, dass wir etwas getan haben müssen, das in der Vergangenheit genau die Ursache war, wo wir selber einen solchen Schaden hervorgerufen haben. Und wenn andere uns also mit Schaden überziehen, dann ist das Wichtige zu denken, wir müssen extra darüber nachdenken, dass wir jetzt und hier unseren eigenen Handlungsstrom bereinigen müssen. Wir haben viele, viele Arten von Handlungsfolgen hervorgerufen, die für uns zur Erfahrung durch unser Leben anstehen. Diese Arten von Gewohnheitsmuster werden es für uns schwierig machen, höhere Lebenszustände zu erreichen oder Erkenntnisse zu erreichen. Wenn wir solche höheren Lebenszustände oder Erkenntnisse, Einsichten erreichen können, wäre das natürlich hervorragend. Deswegen ist es so wichtig, dass wir diese Handlungsströme bereinigen und die Folgen dieses früheren schlechten Tuns ausräumen, bereinigen, entfernen, damit diese Erfahrung für uns möglich wird. Und die beste Art und Weise, ein solches früheres Handlungsgeschehen zu bereinigen, dass das, was wenn andere uns Schaden zufügen,
und versuchen uns zu schaden oder uns schaden, wenn das passiert, dass wir in diesem Moment, dass kein Schaden für den anderen durch uns entsteht, und wenn wir jetzt das gleich mit gleicher Münze zurückzahlen würden, dann würde diese ganze Geschichte von vorne losgehen. Ne? Da wäre niemals ein Ende zu dieser Geschichte. Es geht einfach so weiter. Das ist das Rad des Leids, was ohne Unterlass sich weiterdreht. Also wenn andere uns Schaden zufügen, dann sollten wir darauf achten, dass wir nicht in diese Gewohnheit verfallen. Und die Art und Weise, damit umzugehen, die beste Art und Weise wäre, dass wir so, wie viel immer auch an Schaden da uns zugeführt wird, dass wir zu dem gleichen Maße diesen Schaden als eine Methode verwenden können, uns selber zu vollkommenen Buddha-Erwachen zu bringen. Das nehmen können als einen Weg, wo unsere Erfahrung, unsere Mengen des Guten und der Weisheit darin sich vermehren können, wo wir unsere eigene Erfahrungsmenge vermehren können durch eben gerade den Schaden, der uns jetzt und hier zugefügt wird. Das wäre die geschickteste Methode. Wenn diejenigen, die uns Schaden zufügen, werden wahrscheinlich kurzfristig eine Folge davon verspüren, aber dadurch, dass wir sie als Weg für unser eigenes Erwachen haben nehmen können, wird darin, was sie uns getan haben, auch ein Nutzen sein. Und deswegen wird gleichzeitig auch deren Menge an Gutem und Weisheit sich vermehren, obwohl sie kurzfristig vielleicht eine schlechte Folge ihres Tuns erfahren können. Wir können also diese ganze üble Situation in eine gute Entwicklung umwandeln, nicht nur für uns selbst, sondern auch für den anderen. Sodass dadurch, weil es für uns zu einem guten Ausgang nimmt, indem wir das zu einer Vermehrung der Erfahrung verwenden können, es zugleich auch eine gute Folge für den anderen bringt, der uns eben zu diesen Bedingungen beigetragen hat. Und so sollte man es immer wieder tun. Und wie der Buddha es selber gesagt hat, in den Schriften, die überliefert sind, die Maras, die Übel, die also Hindernisse für die Bodhisattvas erzeugen, ihnen versuchen zu schaden, sind gleichzeitig aber auch die Umstände, die Menge der Ansammlung von Gutem und Weisheit für diese Bodhisattvas vermehrt. Und wenn sie es in solcher Weise sich schulen, mit solchen großartigen Weise damit umgehen können, wird es gleichzeitig aber auch das Gute in den Maras vermehren. Wir müssen schauen, wie wir eine solche besondere Weise des Übens üben können. Und dazu braucht man eben die verschiedenen Unterweisungen, wie sie einem aus den Lebens- und Befreiungsgeschichten der großartigen Wesen sichtbar werden. So hatte Mikidota in seinem eigenen Leben genau versucht, dies in eigene Handlung umzusetzen. Und was immer passierte, was er versuchte in guter Weise zu tun. Was war das, was ihn auszeichnete, was seine eigenen besonderen Merkmale waren, dass er mit diesen Situationen umgehen konnte? Vielleicht sind da, so, wenn man sagt, Leute, die haben einfach so eine besonderen Charaktereigenschaft, die tatsächlich anders sind als andere und hier, dass er in der Lage war, da, wo andere ihm Schaden zufügen, genau das nicht mit gleicher Münze heimzuzahlen, sondern immer auch weiter mit Güte zu bedenken. Und er hat niemals gedacht, die haben alle mir so viel Schaden zugefügt und so weiter.
Leute hätten vielleicht sonst gedacht, wenn jemand also irgendwie Schaden hat, dann sagt man, naja gut, dann lass sie halt sterben, dann haben sie halt das Problem, das geschieht ihnen recht oder irgend sowas. Migi-Deutsche hat niemals in dieser Weise gedacht. Er hatte immer gedacht, wenn irgendetwas von mir passiert, dann muss es irgend mit mir zusammenhängen. Und er hat niemals so gedacht, dass ich habe recht und die anderen sind verkehrt, sondern und sich zu beschweren, warum behandelt er mich so, ich habe das nicht verdient oder dergleichen. Also wir reden hier von andere zu beschuldigen, so wie man das gerne tut. Aber Miki Deutsche hat niemals jemand beschuldigt. Hat niemand gesagt, hier, hallo, ich bin hier im Recht und ihr seid alle falsch und es ist euer Fehler oder so etwas. So eine Handlungsweise war niemals zu sehen mit ihm. Oder eine Situation zu schaffen, wo es für ihn dabei als gut herauskam und die anderen in einem schlechten Licht gestanden hätte. Niemals hätte er das getan. Nicht nur, dass er nicht die anderen beschuldigt und sie als schlechte Leute hat stehen lassen, sondern er hat sogar den Wunsch gemacht, den Herzenswunsch, dass jemand, der ihm Schaden zufügt, dass es für sie gut ausgeht. Das, was sie da jetzt tun und mir zu Schaden versuchen, ist nichts anderes als die Erfahrung von von Ranreifen, von früherem schlechten Handlungsgewohnheiten. Und möge das auch in mir als Ergebnis heranreifen und nicht in ihnen. Mögen sie niemals die Folgen davon erfahren. Solche Herzenswünsche hat er in sich geschult. Um ein Beispiel dafür zu geben, da gab es also eine Situation, da war eine Person, die zur Zeit von Biggie Deutsche, der mit Namen Latze aus der Zentralregion Ü. Und Michi Deutsche hatte ihm viele gute Dinge zukommen lassen, hat ihn mit großartigen Geschenken überhäuft und hat ihn voller Wohlwollen bedacht und so weiter. Hat viele der Geschenke, die er selber erhalten hat, an ihn gesandt. Manche, die kamen zu ihm und solche Geschenke. Aber dann als Folge davon hat er versucht, großen Schaden für dieses Kloster herbeizuführen. Und hat also sich in aller Weise schädlich und undankbar verhalten, in jedem Fall. Aber Michi hat ihm viele Geschenke gegeben und ihn wohlwollend behandelt, hat ihm mit vielen Geschenken und jedenfalls kam dieser Latze immer dann, wenn er nach Tsubbo kam, hat er großen Schaden versucht zu erlangen. Als Folge davon hat er einen fürchterlichen Tod erlebt. Es war eine ausgesprochen schreckliche die Situation, die er am Ende seines Lebens erleben musste, diese Person. Und als Miki Deutsche davon Kenntnis erhielt, hat er mit Mitgefühl gedacht, der Arme, er hatte so eine harte Zeit, war überwältigt von seinen eigenen früheren Geistesstörungen. Seine Handlungsgewohnheiten haben ihn völlig überwältigt und es ist verständlich, dass er das so gehandelt hat. Der Arme. Das ist alles, was er gesagt hat. Er hat niemals gesagt, das geschieht ihm recht. Genau so hat es kommen müssen. Keinerlei Genugtuung darin, dass jemand, der sich so ungebührlich verhalten hat, zu schaden kann. Nicht das kleinste Wort in dieser Richtung. Und nicht nur, dass er so etwas, oder warum hat er so etwas nicht gesagt, sondern er hat, als er das vernahm, als er von dem Tod dieser Person, von den fürchterlichen Todesumständen erfuhr, war sein Gedanke nur, diese Leute sind so umnachtet und so umwölkt in ihrem Gemüt, dass sind sie mitten im Feuer ihres eigenen Ärgers brennen und leiden. Sie sind gewissermaßen die Sklaven, die ihrer eigenen Gefühlswallung geworden. Am Ende
werden sie sogar von dieser Erde verbannt und was da alles an Schaden noch für sie heranwächst als Folge ihres schlechten Tuns. Da war er sehr bestürzt und betrübt darüber. Es war ein scharfer Schmerz, den er da verspürt, als ob man eine Nadel ins Herz gestochen bekommt. Er war darüber voller Sorge. Tag und Nacht, über viele, viele Tage hinweg und Nächte war er voller Sorge und hat ihn umgetrieben um dieses Schicksal dieser Person. Er dachte, es geht ihm nicht gut und das wird nicht gut ausgehen für ihn und solche Gedanken hat er geäußert und hat miteinander darüber gesprochen. Er war voller Angst oder Ängstlichkeit oder Sorge darüber. Und er hat viele Wünsche gemacht darüber an die 3 Juwelen, dass es gut ausgehen möge und Tränen vergossen. All dies wurde aufgeschrieben von seinen Schülern, die es festhielten und in dem Kommentar dort niedergeschrieben haben. Das ist nur eins von diesen vielen, vielen Beispielen, die sich solche Art ereignet haben. Gedeutet war nicht nur jemand, der solche guten Dinge sagte, sondern der sie tatsächlich auch in seiner eigenen Lebens- und Handlungsweise manifestiert hat. Er war in dieser Hinsicht ein unvergleichliches Vorbild zu jener Zeit. In einer Hinsicht war er natürlich ein großer Lama, der in dieser Weise als Guru respektiert war, aber so wie die damaligen Regeln waren, war er zugleich auch mit weltlicher Gewalt ausgestattet. Er hätte die Autorität gehabt, eine Gerichtssitzung einzuberufen und andere Leute über andere zu urteilen. Er war gewissermaßen der Anführer, der die ganze Rechtsgewalt zugleich auch innehatte. War der Anführer dieses großen Zeltlagers, was seinerseits einen großen Einfluss in dieser Zeit ausübte. Es war so gewissermaßen eine Organisation, eine politische Einheit, die einen großen Einfluss hatte. Im Sinne als Anführer davon hat er große weltliche Kraft. War gewissermaßen mit Rechtsgewalt, mit Gerichtsgewalt ausgestattet. Wenn Leute sich nicht seinen Anweisungen gemäß daran gehalten haben und sogar auf Gutes hin schlecht mit Undank und Bösartigkeit zurückantworten, hätte er als Karmapa die Möglichkeit gehabt, hätte er einfach den Befehl erteilen können, dass sie bestraft werden, dass sie körperlich gezüchtigt oder sogar getötet werden. Das hätte er alles anordnen können, wenn er es gewollt hätte. Er hätte diese Kraft gehabt. Er hätte tatsächlich eine solche starke politische oder juristische Kraft gehabt, nicht so wie jetzt, sondern damals war er von großem Einfluss, auch politisch, als Autorität gesehen. Das war das Verschiedenartige zu jener Zeit. Das muss man einfach verstehen. Das ist nicht wie heute, sondern es damals so war. Er wäre tatsächlich in der Lage gewesen, hätte die gesamte Rechts- und politische Gewalt gehabt, solche Leute zu maßregeln, zu bestrafen. Und wenn er das getan hätte, wenn er seine gesamte Autorität in dieser strikten Weise ausgeübt hätte, als Autorität, die bestraft und gezüchtigt oder gedemütigt hätte, dann hätte das seinen Ruhm oder seine äußere Stärke durchaus vermehrt. Oder hätte sogar sagen können, das wäre im Sinne von Dharma wäre das richtig, weil das für die Zukunft des Dharmas wichtig ist, das muss man sie jetzt bestrafen. All das hätte er damals sozusagen ins Feld führen können. Vielleicht hätten die Leute dann gesagt, oh, das ist wieder großartig, er ist nicht nur ein großartiger Lehrer, sondern ist auch ein großartiger Führer und so weiter. All dies hätten die Leute vielleicht möglicherweise denken können, aber sein Gedanke war nicht diese Art.
Wenn er sein Gedanke war dann, wenn jemand sein Wohltun, seine Hilfe mit Undank heimgezahlt hat, das, dann hat er gedacht, die werden es schon regeln, die werden es bereuen. Sie haben ja die Möglichkeiten, wie man gute Handeln durch die 4 Kräfte bereuen kann. Wenn sie eine Gelegenheit hätten, dann würden sie das sicher wahrnehmen und würden das alles bereuen, was sie jetzt tun. Aber er hat niemals sich in Szene gesetzt, indem er sagt, die Regeln sind so, ihr müsst so und so tun und das ist hier unser Gesetz und so weiter. Und sie in irgendeiner Weise öffentlich gemaßregelt oder bestraft hätte. Niemals hat er das in Szene gesetzt. Aus diesem Grund zeigt das, wenn er jemand bestraft hätte, dann hätte es dieser Person Schaden zugefügt und er wäre sehr unfroh darüber geworden. Das heißt, im Grunde genommen hat er immer nur sich über die anderen Sorge gemacht. Er hat über das Leid der anderen nachgedacht. Er hat niemals eine Parteilichkeit empfunden oder einen Hass oder einen Widerwillen gegenüber jemand. Das war sozusagen das Merkmal seines unglaublich feinen Charakters, der voller Unparteilichkeit war, ohne irgendeine Art von Dogmatismus oder Sektiererei. Ohne dass er eine kleinste Anstrengung in eine bestimmte Richtung genommen hat, hat dennoch sich sein Ruf und seine über alle Maßen vermehrt. Und das lag vielleicht daran, dass die anderen in den anderen Schulen, in die Tradition gedacht haben, meine Güte, wie kann man das begreifen? Das ist überhaupt nicht begreifbar, wie er handeln kann. Sie waren tief. Wo andere sonst normalerweise Missgunst empfinden und dann sich sektiererisch verhalten. Es gibt verschiedene Schulen und Richtungen und viele haben ihn beschuldigt, dass er dies oder jenes nicht getan habe oder getan habe. Und sie haben Dinge in Szene gesetzt, um ihm zu schaden, um seine Aktivität zu hindern und ihn mit unwahren Dingen angeschuldigt. Und viele Schulen und Richtungen haben versucht, sein öffentliches Wirken zu behindern. Haben sogar versucht, andere Leute abzuhalten davon. Seine Umgebung hat versucht, Leute davon abzuhalten, ihn zu besuchen. Andere Leute von anderen Richtungen hatten keine Möglichkeit, ihn zu sehen oder zu treffen. Und nicht nur das, weil Leute ein Geschenk ihm darbringen wollten. Selbst wenn es ein Bettler wäre, der etwa ein Geschenk machen wollte, haben sie versucht, das zu verhindern und für ihn nicht, dass man Leute ein Geschenk machen soll. Sie haben alles versucht, um ihm zu schaden. Er war viel in Kham gewesen und erst im 33. Lebensjahr hat er es geschafft, nach Zentral-Tibet zu kommen. Und dann in dieser Zeit dachte er, würde gerne die Jowo-Statue sehen, die großartige Pilgerort, das Zentrum der Verehrung in Tibet. Ich dachte, wenn ich jetzt schon zu Zentraltibet komme, dann ist das Wichtigste, das ich machen muss, dass ich diesen Jowo sehen kann und dort meine Verehrung darbringe. Und immer dann, wenn er gehen wollte, haben sie verhindert und haben gesagt, es geht nicht. Selbst wenn er es wollte. Warum? Weil die Leute in Lhasa, die anderen Schulen und voller Groll und Missgunst waren und haben alle möglichen Schwierigkeiten in den Weg gelegt, dass er nicht den Jowo hat sehen können.
Jeder in Tibet konnte dorthin gehen und diese Statue sehen, aber er wurde daran aktiv gehindert. Die normalen Leute haben gedacht, wenn Mitteldeutsche diese Statue sieht und dorthin kommt, dann wird das dem Wohlergehen für ganz Tibet bringen, Frieden bringen und dann haben wir keine Hungersnöte, keine Kriege und dann wird das alles zum Gut für jeden von allen von uns gut sein. Viele Leute dachten das, die normalen Leute, aber Mitteldeutsche konnte zu dieser Zeit bei allem Anstrengung dorthin zu gehen, nicht gehen. Und der Grund, ob das nur zu dieser Zeit war oder in seinem ganzen Leben schwierig war, das kann ich jetzt nicht mit 100%iger Sicherheit sagen. Aber zu dieser Zeit war ganz definitiv es nicht möglich, dass er zu dem Jowo gehen konnte. Auch im 40. Lebensjahr, seinem 40. Lebensjahr, und insgesamt ist er nur 48 Jahre alt geworden. Also mit dem 40. Lebensjahr hat der König in Tibet oder jedenfalls, ob wir das König nennen oder einen Anführer, ja, jedenfalls, da war jemand, ein größerer, der Herr von Patro, der war vielleicht kein König, aber später wurde er ein König und dann hat er wieder später seine Gewalt verloren, aber zu der Zeit. Und er hat ein Kloster geschenkt an Karmapa mit dem Namen Sulpu und hat Karmapa inständig gebeten und immer wieder gebeten und aufgefordert, eingeladen, dass er zu diesem Platz gehen solle, den er ihm geschenkt habe. Mit die Leute hat gesagt, ich kann kein Kloster übernehmen, ich bin dazu nicht in der Lage. Es wird sicher nicht gut gehen, aber der Herr von Patro war sehr, sehr, sehr eindringlich und hat immer wieder darum gebeten und gesagt, bitte, du musst dieses Kloster hier übernehmen. Und weil das jemand von großem Einfluss war, sehr wichtig, und sozusagen gewissermaßen die höchste Autorität von dieser ganzen Gegend, konnte er nicht es ganz ablehnen. Er musste also zu diesem Ort gehen. Ich muss euch mal diesen Platz zeigen, denke ich. Das ist Sulpo, Kloster, Ruine. Das ist das Einzige, was davon übrig ist. Zu der alten Zeit damals, Zeit von Tsongkhapa, da gab es 6 große Klöster in also die Gegend, wo auch Lhasa ist. Und diese 6 großen Klöster waren Zentren des Studiums und der Ausbildung. Und 3 ist Ganden, Jomolong, Sulpo. Sulpo war eine von den 6 großen Lehrinstituten und Klöstern. Später kam dieses Kloster unter den Einfluss von diesem Herr von Patro. Ja, und jetzt sehen wir nur noch ein paar Mauerüberreste. Jedenfalls, als er zu diesem Platz dann sich begab, in dieses Sulpo-Kloster eingeladen. Da gab es all die verschiedenen Mitglieder der verschiedenen Klöster und Traditionen, die sagten, das ist ja fürchterlich, wenn der Karmapa hierher kommt. Sie waren darüber über alle Maßen erbost. Er wird unseren Platz hier wegnehmen. Der kommt bestimmt nur her, weil er uns den Platz hier wegnehmen will. Da ist eine Wiedergeburt des Übels, der Mara selbst. Er heißt vielleicht Karmapa, aber eigentlich ist er tatsächlich ein Mara in menschlichem Körper. Wir müssen ihn unbedingt davon abhalten, dass er in dieses Kloster hier kommt.
haben sogar die Leute bewaffnet und haben eine Truppe in Bewegung gesetzt, um ihn daran zu hindern. Da gab es also ein großes Problem. Das sind auch so Umstände, die damals passiert sind, hat er immer gedacht. Er gesagt, er dachte, es gibt ja diesen Satz, die niedergedrückt sind, die denken nur über ihr eigenes Leid nach, aber die edlen Wesen, die Erhabenen, sie sorgen sich um das Leid der anderen. Hat also niemals seine liebevolle Geistes- und Herzenshaltung verloren oder was immer ihm auch dazu teil wurde durch all diese feindseligen Leute, was immer sie an ungebührlichem, an merkwürdigen Dingen sie taten, um ihn zu hindern. Er hat niemals seine Ausgeglichenheit verloren. Man könnte normalerweise denken, wie können die Leute so etwas wagen? Das ist ja fürchterlich. Haben Leute damals nicht gesehen, wie große Gurus handeln? Wie konnten sie das nicht verstehen? Aber er dachte sich, das ist verständlich, sie haben keinerlei Gewalt über sich selber. In dieser Zeit des Niedergangs ist es halt so, dass die Maras, die üblen Kräfte und die Geister oder Dämonen einen großen Einfluss haben und die mögen es einfach nicht, wenn etwas Gutes in dieser Welt geschieht. Sie nehmen gewissermaßen Besitz von Leuten, sie gehen in Leute hinein und versuchen, welche sie für die von größtem Einfluss halten und dann versuchen sie, die Lehre des Buddha zu zerstören und die Freude der anderen zu zerstören. Sie versuchen es in eine Weise zu drehen, dass es weiter schlecht und übel wird. Das können wir nicht mit unseren Augen sehen, solche Art von Handlungsaktivität, selbst wenn wir es mit den Augen nicht sehen. Aber diese Geister und übelsten Kräfte bewegen sich gerade immer auf die Leute hinweg, die den meisten Einfluss haben, auf die mächtigsten und Reichen und versuchen sie zu beeinflussen. Am Anfang haben diese Leute, haben sie natürlich ihre eigenen Geistesstörungen und Handlungsgewohnheiten, aber wenn dann all diese äußeren Umstände zustande kommen, dann entstehen tatsächlich, dann haben sie plötzlich keine Wahl mehr, als sie fühlen sich gedrängt, dass sie schädliche Dinge tun, die für alle anderen von Schaden sind. Sie sind dann völlig in der Gewalt ihrer eigenen Handlungsgewohnheiten und ihrer eigenen Geistesstörung. Aber wer hat damals nie gedacht, die machen da schlechte Dinge und sie fügen mir Schaden zu? Um dass sie daran zu hindern, dass sie damit aufhören und die Folge dieser schlechten Handlungsgewohnheiten zu unterbrechen. Dafür hat er alles Mögliche getan. Er hat versucht, eine Wege zu finden, wie er diesen Circulus Viciosus, diesen Teufelskreis ihres fortwährenden Anhäufens von schlechten Handlungsgewohnheiten durchbrechen könnte. Geschickte Methoden zu finden. Wie ich das bereits gesagt habe vorher. Michidoji hat ein großer Lehrer, der viele Schüler hatte und so weiter. War in gewisser Weise anders.
hat sich gerade völlig antizyklisch verhalten. Er hat also nicht an diesen Plätzen, wo sonst normalerweise die meisten Schüler sind und wo er viele Geschenke, Fortwährend bekäme, sich dort aufgehalten, sondern er ist gerade in ganz einsame Gegenden gegangen und zu Leuten, die keinerlei solche Beziehungen zu ihm hatten vorher. Und er hat sich immer gedacht, was immer da passiert und diese Leute ihre Handlung machen, dass diese Handlungsfolgen werden für sie heranreifen. Und was immer ich selber aber an Guten getan habe, was Keime des Guten sind und so weiter, habe ich, habe ich gewidmet für all die anderen. Nicht für mich behalten, sondern halt für den Nutzen der anderen gewidmet und dass deren schlechte Handlungsfolgen auf ihm selber heranreifen mögen. Solche Wünsche hat er gemacht. Und eines der guten Dinge, die er getan hat, war, dass er immer Wünsche in seinem Herzen nährte, dass all das nur in ihm zur Reife herankommen möge als Handlungsfolge und dass das Gute seinerseits, was sein eigenes Gutes wäre und was weitere Folge von weiterem Guten sein kann, dass er all diese Keime des Guten den anderen gegeben und gewidmet hat. So, jetzt machen wir eine halbe Stunde Pause. Wie ich das bereits vorher gesagt habe, während der Zeit von Miguel Dolce waren da viele Situationen, Konflikte zwischen den verschiedenen Traditionen und Lehrrichtungen in Tibet und in ähnlicher Weise sogar zwischen den Gurus und Klöstern der Karma Kamsa und der anderen Richtung der Kagyu-Tradition gab es Konflikte verschiedener Art. Wenn man auf die Ursachen solcher Konflikte schaut oder die Anlässe, die diese entzündet haben könnten, dann ist das nicht sehr klar. Sie sind nicht aufgezeichnet worden. Und das wenige, was darüber berichtet ist, macht keinen kompletten Sinn, als was man ein vollständiges Bild bekommen könnte. Also es ist schwierig, die gesamte Lage zu beurteilen. Aber wenn man von den wenigen Situationen, die wir wissen, die zu betrachten, dann haben das am Anfangs kleine Anlässe, eine Unstimmigkeit hervorgerufen, die dann wiederum übertriebenermaßen dargestellt und durch Anschuldigungen aufgeheizt wurden, sodass sie nach und nach aus kleinen Problemen große machten. Und wahrscheinlich ist das, wie all diese Konflikte erreichen und wie viele dieser Streitigkeiten oder überhaupt entstehen. Aber in jedem Fall werde ich darüber nicht viel sagen. Selbst wenn ich darüber sprechen könnte, würde da keine große Notwendigkeit bestehen. Wenn ich selbst darüber nachsinne, der Art und Weise, wie vielleicht ihr als Zuhörer darüber nachdenkt und ich als Lehrer oder ihr als Lehrer darüber nachdenkt, ist unterschiedlich. Wenn ich über Gerban Midgedorjes Lebens- und Befreiungsgeschichte hier spreche und wie ich darüber denke, seit der Zeit, dass ich den Segen erhielt, den Namen, den Titel Karmapa zu tragen, dann lehre ich nicht, dass ich denke, ich bin einer der Karmapas und ich möchte eine Wiedergeburt von solchen Karmapas sein, sondern ich denke, aus meiner Sicht, ich hatte
niemals den Zweifel, dass ich etwas oder dass ich der Karmapa wäre oder die Eigenschaft oder die Position innehabe. Von meiner Seite aus, und das ist das Wichtigste, ist jemand wie Karmapa ein Guru von großer Weisheit und großer Kraft. Wenn ich auf mich selber schaue, dann bin ich ein ganz gewöhnliches Lebewesen, das durch die 3 Geistesgemütsstörungen umgetrieben wird, um für so ein Individuum wie mich eben darüber den Gedanken zu haben, dass eine Wiederverkörperung eines Buddha in dieser Weise wäre, ist undenkbar. So spreche ich also in dieser Weise über oder lehre über die Lebens- und Befreiungsgeschichten der Karmapas, dann ist es wichtig zu verstehen, dass ich jemand bin, der diesen Tradition versucht nachzufolgen. Und wenn ich ich muss das deshalb sagen, weil es könnte der Gedanke aufkommen, dass jemand hier sagt, ach, der redet über den Karmapa, über die Lebensgeschichte der Karmapas, um sich selber großartig zu machen, um sich selber in diese Folge, in diese Fußstapfen zu stellen. Aber das, der ganze Sinn alle meines Redens darüber, über die Lebens- und Befreiungsgeschichten der Karmapas, läuft auf den Punkt hinaus, dass, dass alle, die dem Leben der Karmapas oder des Buddha versuchen nachzufolgen, und ebenso ich, sich daran orientieren, den Körper, Sprache und Bewusstsein der Karmapas als Vorbild zu nehmen und diesen Weg zu gehen, darüber zu wissen, darüber zu lernen, über die Geschichten der Befreiungsgeschichten der früheren Karmapas. Und wenn ich diese lese, dann muss ich das so viel tun, wie ich kann, um diese auch noch in eigenes Erleben umzusetzen. Das ist mein Beweggrund, das ist mein Ansinnen. Und das ist auch der Grund, warum ich darüber spreche und darüber lehre. Und deshalb ganz wichtig von meiner Seite persönlich, das so darzulegen. Und in jedem Fall hatte ich das große Glück, die Gelegenheit, einige dieser Lebens- und Befreiungsgeschichten der Karmapas zu lesen. Aber wenn ich ganz generell über diese nachdenke und versuche, die Gemeinsamkeiten und Hauptpunkte der verschiedenen Lebensgeschichten der Karmapas zusammenzutragen, was ist ihr gemeinsames Merkmal? Was zeichnet sie aus? Natürlich haben sie ganz viele verschiedene Eigenschaften, aber wenn ich über all die versuche, das Gemeinsame zu finden, dann gibt es vielleicht in erster Linie 3 Hauptpunkte, die ich hier bemerken möchte. Und das eine ist, dass alle Wiederverkörperungen der Karmapas waren also Lehrer oder Anführer im Sinne einer Dharma-Tradition. Und wenn man darüber spricht, dass sie Anführer einer gewissen Lehrtradition sind, haben sie natürlich sich sehr angestrengt, den echten Dharma zu verbreiten und die Tradition zu vermehren. Zum Beispiel, wenn die 16 Karmapas die Tradition verbreitet haben, waren sie darin sehr geschickt und haben viele verschiedene geschickte Methoden benutzt. Zum Beispiel, um ein Beispiel hier zu nennen, ein Merkmal war, dass sie niemals an einem Ort geblieben sind, sondern immer herumreisten, all die verschiedenen Plätze innerhalb von Zentraltibet und anderen Regionen, auch in China, Mongolien und so weiter. Und es sind so viele in einsamen Orten auch gegangen, in einsame Täler, und Leuten dort in Familien die Gelegenheit zu geben, die Lehre des Dhammapa zu hören und eine Verbindung herzustellen. Heutzutage sind an einigen dieser Orte nicht einmal ein einziger Mönch oder ein einziges Kloster, ist nicht mal ein Kaji-Lehrort, aber vielleicht einige Familien, die dort einer Familientradition aufrechterhalten, das Karmapatjenu-Mantra zu sprechen und so weiter. Und diese Qualitäten der Karmapas zu verehren. Und der Grund dafür ist, dass in all diesen Plätzen früher Karmapas
gereist sind und Verbindungen gemacht haben mit den Menschen in dieser Gegend und dieser tiefe Eindruck, diesen Herzeneindruck, den sie dort hinterlassen haben, obwohl es dort keine Klöster gibt und keine Mönche dort leben, hat aufgrund ihrer Geschichte einen tiefen Eindruck hinterlassen an eine solche. Und als diesen geschichtlichen Einfluss hat dies bis auf den heutigen Tage weiter fortgelebt. Wenn man darüber nachdenkt aus der Sicht von heute, dann in Tibet, und wenn man dort innerhalb von anderen Gegenden von Tibet, in Dharma und China und so weiter und Mongolien damals verbreiten wollte, dann sind sie damals in all diese Plätze gereist mit großer persönlicher Schwierigkeit und haben selbst in einsamen Gegenden sich aufgehalten, um dort einen weitreichenden Nutzen hervorzurufen. Das ist die eine besondere Eigenschaft. Die zweite ist, wenn man allgemein über die verschiedenen Wiederverkörperungen der Karmapas nachdenkt, dann zum Beispiel der 16. Karmapa Rangjorik Dorje, dadurch, sie haben Sibi zum Beispiel, der 16. Karmapa und so weiter, alle den Titel Karmapa, aber trotzdem haben sie alle verschiedene Eigenschaften gehabt. Einige waren mehr von intensiver, zorniger Gestalt, andere waren mehr friedlichen Charakters und so fort. Sie hatten verschiedene Vorlieben und auch das zeigt, dass diese gesamte Tradition der Karmapas und der Wiederkehr der Karmapas nicht eine verknöcherte, festgelegte, dogmatische Tradition ist, die einfach sich nicht verändern kann. Wo alle einfach die Vorväter nur als Vorväter sein für wichtig halten und daran festhalten und das dogmatisch weiterführen, sondern es ist wichtig, dass immer wieder dazwischen ganz neue Traditionen, neue Ideen und Einflüsse aufkommen. Zum Beispiel Miki-Dorje Mitjes Charakter war sehr darauf aus, immer wieder zu lernen, und er hat ganz viele Dharma-Texte mit anderen durchgesprochen, diskutiert, hat sehr viel gelesen und geschrieben, oder Statuen und andere Verkörperungen von Körpersprache und Bewusstsein des Buddhas hat er in hohem Maße geschätzt und gepflegt. Das war sein Stil des Wirkens, und der Stil von anderen Karmapas war durchaus verschieden. Jeder hat seinen eigenen persönlichen Lebens- und Wirkensstil gezeigt. Zum Beispiel in dem Buch von Gernot Schippel über den Schmuck, heißt es Schmuck Nagarjunas, zeigt er darin viele verschiedene persönliche Lebensstile, Wirkungsstile der Karmapas. Gernot Schippel war ein moderner tibetischer Gelehrter, der außerordentlich großer Intelligenz und von Wissen war. Jemand, der wie ein Erfinder neue Wege gezeigt hat. In diesem Ornament der Nagarjunas schreibt er, ist ganz viel auch Ähnliches daran enthalten, wie zum Beispiel in den Schriften von Miki Dorje. Zum Beispiel ein anderes Beispiel mag der 10. Karmapa Chüying Dorje sein, der sehr an Kunst und Poesie und Malen interessiert war. Hat einen persönlichen Kunststil entwickelt. Sein Malstil war ein ganz besonderer, wenn man sich die verschiedenen Bilder anschaut, die von ihm überliefert sind, hat er einen sehr, sehr eigenen persönlichen Malstil entwickelt. In jedem Fall haben also alle die verschiedenen Inkarnationen der Karmapas sich in verschiedene Gebiete des Wissens interessiert, auch nicht nur Dharma selbst. Sie hatten ein großes Interesse und Begeisterung für verschiedene Wissensgebiete und eine sehr weite, offene Sicht auf diese Welt. Sie waren offene, interessierte Wesen,
Sie haben also nicht nur geholfen, den Dharma in verschiedenen Regionen von Tibet zu tragen, Sie waren auch in der Lage, sie in die verschiedenen Gebiete in anderer Hinsicht anzuregen, Wissensgebiete dort sich entfalten zu lassen. Der dritte Hauptpunkt, den ich hier sagen möchte, ist, dass die allgemein alle Karmapas ein Widerwillen gegen Macht und Einfluss hatten. Und ich spreche hier über Macht und Einfluss, und ich meine dabei nicht nur politische Macht oder Einfluss, sondern zum Beispiel selbst im Sinne einer Verwaltung eines Klosters wie Zopo oder so weiter. Hatten sie keinerlei Gefallen daran Einfluss zu nehmen, und sie haben sich nicht darum geschert, die verschiedenen Klöster zu gründen oder diese zu verwalten und so weiter. Und nicht einmal in Zupo, von anderen ganz zu schweigen, auch die verschiedenen Statuen zu verwalten, die über der Karmapas und so weiter. Das hat alles mit Einfluss oder Macht zu tun. Auch selbst darum haben sie sich nicht gekümmert. Woher wissen wir das? Wenn man auf die Lebens- und Befreiungsgeschichte des 8. und des 9. Karmapas schaut, dann ist in beiden zu sehen, dass sie nicht viel gemacht haben, um sich diesen Status der Karmapas zu vermehren und in diesen Plätzen zu residieren und so weiter. Stattdessen sind sie in ganz einsame Gegenden gezogen oft. Was das zeigt, ist, dass die verschiedenen Inkarnationen der Karmapas sehr wenig Interesse daran hatten, sich irgendwo einzumischen oder Macht und Einfluss zu übernehmen. Und wir denken dann normalerweise im Sinne von politischer Kraft, aber sie haben sich auch nicht einmal um die Verwaltung oder das Besitz und der Klöster gekümmert. Sie hatten wenig Interesse daran, den Macht oder Status der verschiedenen Karmapas selber aufrechtzuerhalten, ihren Ruhm zu vermehren oder so. Ich weiß nicht, ob das der dritte oder vierte Punkt ist. Jedenfalls in ähnlicher Weise. Ganz allgemein, wenn wir über den verschiedenen Karmapas Inkarnationen nachdenken, dann sind sie ganz von ihrem Herkunft her schon natürlich Kagyu-Lehrer oder Anführer gewesen. Und das war natürlich ihre Verantwortung oder Aufgabe, dass sie hauptsächlich Kagyu-Linien, Dharma haben erhalten und sich entwickeln lassen. Aber die Aktivität dieser Karmapas war nicht darauf beschränkt. Sie waren niemals in irgendeiner Weise sektiererisch oder haben nur darauf aus, die Kangi-Überlieferungslinie im Besonderen zu vermehren. Gerade in diesem von dem 14. Ganden Tribchen Rinchen Ösal verfassten Wir strahlenden Licht der Lehre, einen Text heißt es darin, die Karmapas waren verehrt durch ganz Tibet und China hinweg. Und der Hauptpunkt, was ich also sagen möchte und was daraus sichtbar wird, ist, dass durch ganz Tibet hindurch, selbst bis hin in die Weite von China, waren sie für alle Leute ein großer Guru, ein großer Lehrmeister und ein Vorbild. Und das ist das, was der Ganden Tribchen Rinchen Öser sagt. Sie waren also im Begriffen einfach von ihrer Wirkung, die sie entfaltet haben und dem ganzen Einfluss, den sie ausgeübt haben, aus der Sicht der Leute waren sie für alle ein Ansprechpartner, waren sie alle Leute in Tibet ein wichtiger Bezugspunkt und für alle Lehrrichtungen und so weiter. Und das liegt einfach auch daran, dass sie sich nicht nur allein um ihre eigene Lehrrichtung gekümmert, sondern ein großes Herzensinteresse daran entfaltet haben, das Wohl und die Ausbildung in Tibet allgemein zu vermehren und alle Schulen sich entwickeln zu lassen. Und sie haben
Sie haben natürlich einen Grund darin gesehen, dass es so verschiedene Traditionen hat geben müssen und dass das auch wichtig ist. Aber selbst wenn man so verschiedene Lehren, Stile und Richtungen hat, dann haben Sie trotzdem sich um alle gekümmert und haben auch die Bön-Tradition respektiert oder wertgeschätzt. In jeder Hinsicht haben Sie aber sich abgewandt von irgendeiner Art von Dogmatismus oder Sektiererei, die nur Ihre eigene Schule hervorhebt und für richtig hält. Es gibt verschiedene Gründe, dass man das so sagen kann und dass das ein klares gemeinsames Merkmal aller der verschiedenen Karmapas war. Pazablozawa hat zum Beispiel dem ersten Karmapa Thyssum-Khenpa ein Bild überreicht. Und wir wissen, dass Pazablozawa natürlich als Übersetzer, dass er nach Indien gegangen ist und wenn er wieder zurückkam nach Tibet, hat er zwei besonders ganz kostbare Gegenstände mit sich. Und das eine davon war ein Bild ein Bild, das aus der Zeit des Buddhas Singha zurückliegt. Also wir sagen, es ist ein Bild oder ein Tanka, würden wir sagen, dass alle die Übermittlungslinie der Lehre des Buddhas darin aufzeigt, bis hin zu dem Bhikshu Singha. Und das heißt, dass dieser war von Buddha bis hin nach Garjuna übermittelt und so weiter. Und da hat er diese Muschelschale, die bis vom Buddha selbst an weitergegeben und bis hin zu Nagarjuna dann schließlich ihn erreichte und so weiter. Er hat diese beiden diese weiße Muschelschale war in der Zeit in Bodh Gaya zur Zeit von Nagarjuna benutzt worden und solche Rituale durchzuführen und so weiter. Er hat diese beiden Gegenstände im Karmapa Thyssum-Khenpa überreicht und Pazablozawa soll dabei gesagt haben, ich gebe dir diese beiden Gegenstände, ich bin jemand, der die Buddhas Lehre hier mitbringt und weitergibt und ich gebe diese Verantwortung an dich weiter. Du musst die Verantwortung dafür übernehmen, für die gesamte Lehre des Buddha. Du musst die Verantwortung übernehmen für alles, was an Buddha Wort und Lehre übermittelt ist. Das waren seine Worte von Pazablozawa. So, aus dieser Sicht heraus war die Verantwortung von Thyssum Khenpa, dem ersten Karmapa, die gesamte Lehre des Buddha mit Fürsorge bedenken musste und entwickeln musste. Der zweite Karmapa, Karmapaki, der Mahasiddha, und was er sagte einmal, das ist so ein Wort, das an ihm überliefert ist, Rangshundorje, großartige Wesenheit, Raum erfüllen, Sonne strahlen, gleich durch unparteiisch sein, sei Glück. Und er spricht da nicht über über die Wesenheit Rangshundorje. Es war einer seiner Namen. Auch er sagte also, ich, Karmapakshi, das war so einer seiner Namen, auch Rangshundorje heißt hier, ich, Karmapakshi, muss mich für alle Lebewesen annehmen, ich muss unparteiisch. Weiter heißt es, Bodhicittas, Buddha wirken, unparteiisch, herzerstrahlend, Mitgefühl, gleich des vollen Mondes Pracht, sei dieser Erde Wohlseinsglück. So, ein Bodhicitta ist etwas, was für alle Lebewesen ist. Es ist diese Herzenshaltung, die wie das Licht des Monds gleichermaßen alles mit beruhigendem Lichte erfüllt und nicht, dass da verschiedene Splittergruppen wären und Sekten oder Gruppen sagen, der Mond sagt nicht, ich scheine nur auf einige und andere gebe ich kein Licht, sondern es spendet dieses Licht gleichermaßen ungeteilt an alle Lebewesen. So ist das Beispiel für Bodhicitta Mitgefühl, das sich auf alle Lebewesen unparteiisch in jede Richtung hin erstreckt und ohne einen Unterschied und des Ansehens der verschiedenen Wesen zu machen. Oh, Entschuldigung, da gibt es ja hier manchmal ein Problem mit meiner Ausrüstung hier. Also der dritte Kammerbar, Rangshundorje, und der fünfte Deshin Shekpa
hatten in ihren eigenen, aus den Unterlagen ihrer Lebensgeschichten kann man sehen, dass sie darauf hinwiesen, dass sie sagten, diese Linie, diese Überlieferungslinie ist nicht die Überlieferungslinie indischer Könige, es ist auch nicht einmal die Linie chinesischer Herrscher, es ist die Lehrrichtung, die Tradition, die Worte des Buddhas aufrechterhält und bewahrt. Mit anderen Worten, es ist keine dogmatische Richtung, so wo man sagt, ich bin Thakpo Kagyu. Natürlich ist die Thakpo Kagyu Überlieferungslinie des Lehrens, aber es ist nicht etwas, aber es ist so, dass das eigentlich die Lehre des Buddha ausschließlich ist und die hat verschiedene Namen an verschiedenen Stellen, aber es ist in kurz gesagt immer eine Überlieferungs- und Lehrtradition, die die Lehre des Buddha aufrechterhält. Und auch Chitrak Jamtsuk, der 7. Karmapa, hat in seinen Ausführungen hinterlassen. Er sagt zum Beispiel, hier in Tibet gibt es viele verschiedene Lehrtraditionen und all diese gibt es, alle sind in gleichermaßen Lehre des Buddha oder Mahayana oder sogar in besonderem Maße auch noch, sind sie alle gleichermaßen, welche die verborgenen Mantra-Lehre ausüben. In solcher Hinsicht ist da keinerlei Unstimmigkeit im Hinblick darauf, dass es die Worte des Buddha seien und so weiter. All die verschiedenen Linien, wie man sie auch nennen möge, Sakya, Jonang, Shaluwa, Bodongpa, Gelugpa, Ratringpa, Katamba, Sangpova oder Gampopa oder Tsotpova oder Trikong, Taklung, Chokpa und so weiter. Alle diese verschiedenen Dharma, Überlieferungs-, Lehrtraditionen sind nur verschiedene Ströme, aber wenn man tatsächlich darüber nachdenkt, was sie sind, ist das nichts anderes, als ob man, was sie wirklich tun, sind sie eigentlich dasselbe. Alle sind gleich. Warum gibt es da verschiedene Namen dafür, für die verschiedenen Lehrtraditionen? Weil der jeweilige Begründer der verschiedenen Klöster und so weiter, es gibt verschiedene Stile der Ausübung sich entwickelt haben. Sie verschiedene Hüte auf dem Kopf hatten, verschiedene tägliche Gebete, die sie verrichteten. Und das ist der einzige Unterschied. Die täglichen Gebete und die Hüte und die verschiedenen Regionen unterschiedlich oder kleine Gewohnheitsmuster, verschiedene Stile. Aber sonst was sie im Kern getan haben, dasselbe, mit ganz wenigen kleinen Unterschieden, die in der äußeren Gestalt, wie diese Dharma-Lehre sich präsentiert, aber tatsächlich vom Innen her in eigentlicher Bedeutung, in eigentlichem Sinn, waren sie niemals verschieden und in keiner Weise so, dass man sagen könnte, die einen seien die Lehre des Buddha und die anderen seien das nicht. Sondern alle diese verschiedenen Lehrrichtungen der Worte des Buddha sind in dieser Hinsicht völlig gleichartig. Sie bringen nichts anderes weiter, als den echten Dharma, die echte befreiende Information weiter zu vermitteln und ihre Übung zu ermöglichen. Und von insofern sind sie alle gleichermaßen ein Bezugspunkt der Verehrung, jene, die wir mit großem Respekt und mit großer Freude bedenken sollten. Und weiter hat er gesagt, der 7. Karmapa, Chitrak Jamtsuk, ich als der Karmapa, sagt er, mache keinerlei Unterschied zwischen den verschiedenen Splittergruppen oder den verschiedenen Orten oder den Gemeinschaften, den verschiedenen Schüler oder Richtungen oder den verschiedenen Lehren oder Dharma-Überlieferungstraditionen und so weiter. Ich denke in keiner Weise so. Sie sind allesamt Lehre des Buddha. Und ich denke selber auch nicht, dass ich der Vertreter der Karmapa-Tradition einzig wäre und so weiter, sondern ich vertrete die Lehre des Buddha. Und so wer immer die Lehre des Buddha betritt, und darin ist auch gleichzeitig in der Lehre des Karmapa, weil das ist meine einzige Aufgabe, dass ich hier die Lehre des Buddha vertrete. Und das war ein Brief, den er in allen verschiedenen Königreichen hat publizieren lassen, hat ihn verkünden lassen. Und das ist also der Grund, warum warum es keinerlei Sinn macht, verschiedene sektierische Richtungen zu unterstützen. Er hat darin sehr darüber gesprochen, in solchen Unterweisungen, die er dem Lord Kurupa, dem und seinen Schülern oder seinen Neffen dort übermittelt hat in einem Brief. Und diesem gab darin Gründe und hat ganz viele Gründe zusammengetragen, warum das so sein muss.
dass es unangemessen wäre, irgendeine Art von Dogmatismus oder Sektiererei zu pflegen. Und ich muss da heute nicht im Einzelnen darüber sprechen. Ich möchte nur über die wesentlichen Punkte hier etwas sagen. Wenn man sie kurz zusammenfasst, und das Wichtigste hier, wir sind also in einer bestimmten Lehrtradition, wo wir uns aufhalten, zum Beispiel in einer Tradition, die ein Kloster hat und so weiter. Wir sind damit in einer gewissen Lehr- oder Lernumgebung, einer solchen Überlieferungslinie und dadurch sind wir beeinflusst und so fort. Und dann hat das auch eine Wirkung auf uns, wie wir dann diese Welt sehen und das wieder wir in unserem eigenen Gemüt denken. Wir sehen unser eigenes Kloster, unseren eigenen Labrang und andere kennen wir nicht, sehen wir nicht, lernen wir nicht. Und wenn wir dann also über das Verbreiten der Lehre nachdenken, dass man die zugänglich machen sollte für andere, denken wir an unsere eigenen Klöster-Lehrstil, unsere eigenen Labrang, den wir dann zur Entwicklung und zur Blüte gelangen lassen wollen. Wir können nicht über was Größeres denken, das liegt außerhalb dem Bereich unserer Vorstellung und so weiter. Das ist immer unsere persönliche eigene Lebensumgebung, die wir in dieser Weise versuchen zu favorisieren und denken darüber nach, die möge doch für immer, möge diese Tradition weiterleben und sie möge gedeihen und blühen und so weiter. Ja. An dieser Stelle sollten wir darüber nachdenken, dass die Dinge sich verändern. Und wenn da sich etwas verändert, was wir müssen ein bisschen in die Tiefe gehen mit unseren Gedanken, als wir normalerweise zu tun pflegen. So ein besonderes Detail hier heißt es hier in einem Text. Wenn wir über andere anschauen wollen, dann müssen wir zunächst in den Spiegel schauen. Wir müssen natürlich andere anschauen und über andere nachdenken. Wir müssen aber uns zuallererst sehen. Wir müssen in einen Spiegel schauen. Wenn wir in einen Spiegel schauen, dann können wir uns selbst sehen. Dann können wir auch darauf gegründet auch andere anschauen. Wenn wir tatsächlich die wirkliche Situation sehen wollen, natürlich, wenn wir das nicht sehen wollen, das ist eine andere Frage. Aber wenn wir tatsächlich herausfinden wollen, wie es wirklich ist, dann ist die Art und Weise, wie man schauen sollte, so. Da sollten wir nicht denken, wir sind jemand, der in einem Kloster ist und von innen heraus diese Welt betrachtet, sondern dann werden wir die ganze Situation nicht verstehen. Dann werden wir nicht wirklich verstehen, was eigentlich abgeht. Wir müssen von außen darauf gucken, wir müssen sehen, wie das von außen heraus aussieht und dann die gesamte Situation beurteilen. Und was unsere Überlieferungslinie und wie unser Kloster und wie unser Labrang und so weiter von außen betrachtet ist. Und dann können wir dann ganz deutlich, dann bis zu einem gewissen Maße ganz deutlich erkennen. Wir müssen also einen weiteren Blick in eine Weitsicht entwickeln, die nicht nur bis zu einem bestimmten Punkt zu schauen bereit ist, sondern wir müssen einen weiten und offenen Blick haben, der viele, viele Kilometer weit in der Lage ist zu schauen, nach und nach unsere Sicht erweitern. Und wenn wir das nicht tun, dann wird das nicht funktionieren, dass wir verstehen, wie wir diese Situation begreifen können. Wir sind im 21. Jahrhundert, bitteschön. Da ist keine Möglichkeit mehr, dass wir da rumsitzen und einfach nur unseren Kopf bedecken und nichts anderes sehen wollen. Wir schauen auf diese Welt. Es sind so viele Religionen in dieser Welt, gibt es viele echte religiöse Wege, es gibt aber auch einige, die vielleicht Fälschungen sind und so weiter und allerlei Sachen anstellen. Wie auch immer, aber mit die verschiedenen großen Religionen, zum Beispiel das Christentum und Islam. Und es gibt viele Länder, die sagen, ich bin ein Muslimland oder ich bin ein christliches Land und so weiter. Solche Länder gibt es. Ne? Viele Länder gibt es, die solche Identitäten tragen. Aber wenn man zusammenziehen wollte, welche Länder oder Staaten beachten sich in ihrer Identität als der Volkschaft von Buddha, dann gibt es ganz wenige. Man könnte sagen, ja gut, Buddhismus ist doch einer der großen Weltreligionen, der ist doch mit Sicherheit. Aber wenn man das mit den anderen vergleicht, gibt es doch da wesentliche Unterschiede zu verzeichnen. Und da gibt es
große Unterschiede zwischen der buddhistischen Religion und den anderen. In den alten Tagen, da war das vielleicht mal anders. Da gab es vielleicht viele Länder, die sich an der Lehre des Buddha orientierten oder auch viele Anhänger davon. Viele mehr als heutzutage. Aber die Länder, die Staaten, die tatsächlich sich an der Lehre des Buddhas orientieren, sind die es damals so gehandhabt, sind heute nicht mehr in Länder, die sich an der Lehre des Buddha orientieren. Daran sieht man allein schon, wie die Lehre des Buddha in dieser Welt verfällt und verkommt, oder am Verschwinden begriffen ist. Das sind äußere Bedingungen, die solche Sachen hervorrufen. Es gibt viele äußere Bedingungen, die so etwas verursachen, um nur dieses Beispiel zu nennen. Es gibt viele Religionen, wie sie sich in der Welt verbreiten, friedlich oder mit kämpferischem Anschluss. Es gibt viele Religionen, die kämpferisch ihre Religion versuchen, überall hinzutragen und weiter zu verbreiten und so weiter. Da gibt es auf diese Weise viele Länder, die früher sich an der Lehre des Buddha orientiert haben, aber die dann umgewandelt wurden in in Länder, die eine andere Religionstradition pflegen. Aber das wichtigste Grund, auf den wir schauen sollten, nicht diese äußeren Bedingungen, sondern der wichtigste Punkt, auf den wir schauen müssen, ist dass es wenig gute Beziehungen zwischen uns innerhalb der Anhängerschaft des Buddha gibt. Und das ist eigentlich der Punkt, wo man mit dem Finger zeigen muss. Sagen wir zum Beispiel, das sind die Mahayana, ich bin auch in unterschiedlichen, das machen wir zwischen Mahayana oder zwischen der grundlegenden Tradition, oder wir sagen, da gibt es die Sutra-Dhyana als Grundlage und dann gibt es Vajrayana, es gibt diese Unterschiede, oder wir sagen, da gibt es die chinesische Tradition, die tibetische Tradition, die Theravada und so weiter. So machen wir lauter Unterschiede zwischen den verschiedenen Gruppierungen und den Richtungen innerhalb der Anhängerschaft der Buddha und lassen wir mal die anderen ganz beiseite, selbst in Tibet, da gab es 4 oder 5 Hauptlehrrichtungen und die sagen, und da wiederum sagen wir, das hat man wieder unterteilt und zum Beispiel innerhalb der Kaki sagt man, oh, wir sind also diese Sorte von Kaki, ihr seid die andere Sorte von Kaki und so weiter. Und daran aber die 4 Hauptrichtungen, die 8 Nebenrichtungen und so weiter und so weiter. Oder wie man sagt, die 4 Älteren und die 4 Jüngeren, und das ist ein besserer Ausdruck dafür. Und in jedem Fall aber gibt es unglaublich viele verschiedene Unterteilungen und weitere Unterunterteilungen. Und darüber hinaus gibt es viele Leute, die sagen, noch daran versuchen, innerhalb dieser Traditionen und Untergruppen da wiederum versuchen, sie selbst als eigene Lehrtradition zu etablieren und dann eine eigene weitere Unterteilung zu schaffen und so weiter. Wenn man darauf genau schaut, dann, wenn das so weitergeht, da waren am Anfang ganz, ganz wenige Untergruppen und das hat dann in sich ganz viele weiter sich aufgesplittert und weiter aufgesplittert und damit wurde auch die Lehre des Buddha weniger und weniger einflussreich und irgendwann werden wir mal wohin schauen und sehen niemand mehr, der irgendeiner Tradition zu folgen in der Lage ist. Und weshalb bis innerhalb der Lehre des Buddha, der Anhängerschaft, innerhalb von dem, was man als tibetische Tradition bezeichnet, und innerhalb der Kagi-Tradition alleine, um davon zu sprechen, sollten wir niemals denken, ich und die anderen, dieser Gedanke zwischen ich und den anderen unterscheiden und solche Splittergruppen anzunehmen. Diese Unterscheidung als solche ist schon nicht geeignet, ist ungesund. Also alle, die der Lehre des Buddha folgen, sollten sich als Einheit fühlen. Wir müssen den ersten Schritt in diese Richtung unternehmen. Wenn man immer darauf wartet, was die anderen macht und so weiter, und die den ersten Schritt machen lässt, dann wird sich nie etwas tun. Wir müssen den ersten Schritt machen. Wenn wir keine Bewegung unsererseits machen, dann, um euch ein Beispiel zu geben, dann ist das so, wie wenn man ein wunderbares Essen macht, dann man kauft das leckerste Essen ein und die Früchte und so weiter. Man tut sie auf eine Schale hinstellen und lässt es da. Nach einigen Tagen kommen wir hin, ist alles verrottet. Und wenn es verfault und verschimmelt ist, dann kann man es einfach weglassen. Also wenn man sich darum kümmert, dann wird es automatisch verfallen und wird vergammeln. Aus diesem Grund heraus ist es so wichtig, dass wir in unserer eigenen Überlieferungslinie und unserer eigenen Kloster haben zu Beginn, wir müssen uns dieser Idee annehmen, dass wir diese Einheit spüren, diese Idee von Einheit aller jener, die dem Lehre des Buddha folgen. Dieses müssen wir von innen heraus spüren und von innen heraus dann nach außen tragen können.
Da ist kein Unterschied zwischen innen und außen. Wenn wir da auf diese Weise diese Einheit aller jener, die dem Gedanken des Buddha folgen, dem Weg des Buddha folgen, spüren und darin, dann bedeutet das nichts anderes, als wenn einer verfällt, dann verfallen alle. Und wenn eine sich gut entwickelt, dann werden alle sich gut entwickeln und so weiter. Daraus entsteht ein großer Einfluss. Weil das ist die wechselseitige Bedingung. Zum Beispiel, wenn man USA betrachtet, ist ein wirklich mächtiges Land in dieser Welt. Und weil das Land so ist, sind auch die Bürger dieses Landes so, dass sie ihren Kopf hochhalten und von einem Selbstgefühl erfüllt sind, einer Selbstgewissheit erfüllt sind. Der Grund dafür ist, dass ihr Land im allgemeinen Sinne ein großes, mächtiges Land geworden ist. Und für jede einzelne Mitglied haben sie dieses Gefühl der Selbstwertigkeit, dass sie ihren Kopf hochtragen können, weil sie ein Mitglied dieses Landes sind. Das heißt, und wenn das Land aber selber verfällt und die ganze wirtschaftliche Situation schlecht ist und alle auf dieses Land herabschauen, dann fühlen sich auch die Mitglieder dieser Tradition, dieses Landes, fühlen sich dann schwach und unwert und so weiter. Aber es ist schwierig, ein Wertgefühl von sich heraus zu entwickeln. Der Grund ist, weil wir uns in Teil einer bestimmten kleinen, einzelnen Lebensumgebung fühlen. Oder eines Tages, wenn man nach ein anderes europäisches Land fährt, oder man hat ein Land, wo es keine Lehre des Buddhas gibt, wir gehen dahin. Wenn wir dorthin kommen, wo die Lehre des Buddha nicht verbreitet ist, lassen wir die verschiedenen Unterschiede innerhalb der buddhistischen Tradition, Mahayana oder Theravada oder was mal ganz beiseite, und all die verschiedenen Unterschiede zwischen den kleinen Untergruppen, da gibt es überhaupt nichts zu handeln. Es gibt nicht mal eine Statue eines Buddha. Wenn wir dann mal irgendwo mal eine Buddha-Statue sehen, dann werden wir allein da schon im Herzen erfreut und begeistert, bloß dass wir in diesem Land, wo sonst keine Lehre des Buddha anwesend ist, bloß eine Statue gesehen haben. Das alleine gibt es schon eine Freude im Herzen. Also aus diesem Grunde sind wir, die wir in einer Gruppe sind, einem Kloster oder einer Gemeinschaft. Das ist ein ganz, ganz besonderes und eine besondere wichtige Situation, die eigentlich eine gewisse Art von Heilsein oder Wohlsein begründet, aber wir nehmen das als selbstverständlich an und glauben, dass wir mit diesem Gefühl in der ganzen Welt gehen könnten. Aber die meisten Länder und die Gegenden dieser Welt gibt es überhaupt keine Leute, die der Lehre des Buddha folgen. Wie könnte dann jeder dafür eine Wertschätzung entfalten? Und wie sollten sie dann wenn es ja keine Dharma gibt, wie sollten sie dann wissen von Mahayana und anderem Weg oder von verschiedenen Lehrrichtungen wie Kagi oder so etwas? Und dann gibt es viele Leute, die sitzen da einfach in ihrer Tradition und denken, das ist Kagyu, dieses Kloster und die ganze Welt ist Kagyu, ist alles Kagyu, Kagyu, Kagyu. Und es gibt, denkt, das Kagyu ist das Größte. Das ist wie der Frosch, der in einem Loch sitzt und den Rest der Welt nicht sieht. Weil man die Welt nie gesehen hat. In seinem Tümpel nur sieht und es glaubt, dass da der Ozean der gesamten Welt. Und aus diesem Grund heraus, weil man sonst nichts anderes von dieser Welt mitbekommen hat und dem Irrglauben der eigenen Besonderheit verweilt, wie der Frosch in seinem eigenen kleinen Tümpel, und denken, das ist das Beste, das ist der Höhepunkt, und wir sind so besser als alle anderen, wir sind unvergleichlich. Und wenn wir so über die Welt denken, dann wird sich da nichts weiterentwickeln. Und dann hat man noch den Gedanken, das wird sich niemals verändern. Aber dieser Gedanke ist völlig absurd, dass wir da rumsitzen können und glauben, dass die Welt sich nicht verändern wird. Es gibt jetzt schon so viele Veränderungen in der Welt, und diese Welt wird ein großes globales Dorf. Und wenn sich das wäre eine menschliche Gemeinschaft, die sich über die gesamte Welt miteinander verbunden ist, und wir werden immer größere Verbindungen zwischen Menschen entwickeln, die wir vorher niemals gehabt haben in dieser Art und Weise. Und diese große Weiterentwicklung, wenn solche Entwicklung da ist, wenn wir dann damit bedeckten unseren Kopf in den Sand stecken und den Händen in die Augen verdecken und die Welt nicht sehen wollen, dann täuschen wir uns doch nur selbst. Das ist doch nicht die Art und Weise, wie diese Welt funktioniert. Wir müssen, und das ist ganz unabdingbar, wir müssen diese tatsächliche Situation, die dieser Welt anschauen lernen. Wir müssen sie tatsächlich begreifen.
Und damit kann man dann Nutzen für die Lehre des. Natürlich ist es, wenn dieser Weise, wenn wir Teil einer solchen Lehrtradition sind, ist das unsere Aufgabe, unsere angemessene Aufgabe, dass wir diese Lehre versuchen zu erhalten und so weiter und so weiter. Aber egal, welchen Namen sie trägt, bloß deswegen, weil sie alle die Lehre des Buddha sind, ist es da keine großen inneren Unterschiede. Und deswegen ist es wichtig, dass alle diese Überlieferungen erhalten bleiben. Und wir sollten alle diese Unterschiede zwischen uns beiseite lassen. Es gibt keine Wesensunterschiede. Wir sind innerhalb der Anhängerschaft des Buddhas sollten wir uns gegenseitig respektieren in der Weise, dass wir dem gleiche Quelle folgen, dass wir den gleichen Inhalt haben. Das ist die Grundlage davon, dass wir uns überhaupt als Anhänger des Buddha begreifen. Das ist unsere Verantwortung. Das ist das große Kapital, das wir gemeinsam besitzen, wenn wir uns dessen annehmen können. Und dann werden wir wahrhaft in die Fußstapfen des Buddha treten, dann werden wir in echter Weise die Lehre des Buddha in dieser Welt annehmen können und dann auch diese Verantwortung übernehmen, die Dharma, die Information selbst in unser Leben zu übernehmen. Dann gibt es innerhalb dieser befreienden Information gibt keinen Grund zu sagen, das eine ist besser, das ist großartig und das andere ist minderwertig und so weiter. Vergessen wir mal die Sicht der Unparteilichkeit auf alle Lebewesen. Das können wir mal ganz außer Acht lassen. Wir haben noch nicht mal die Möglichkeit, uns innerhalb der eigenen Lehrtradition als unparteiisch zu verhalten. Wir haben immer das Gefühl, dass die einen besser und die anderen schlechter sein und so weiter. Deswegen ist es so wichtig, dass wir diesen Spaltpilz der inneren Unterschiedlichkeit aufgeben und dass wir von grundsätzlicher Respekt und Wertschätzung für alle, die sind wir. So. Und einige wenden eine sagen, wenn man keine Unterschiede pflegt, dann hat man keine Grundlage für eine Identität. Dann hätte man keine Möglichkeit, seinen Standpunkt einzunehmen oder in dieser Welt standhaft zu sein. Das ist aber nicht, was ich meine. Wir haben unsere eigenen karmischen Verbindungen, zum Beispiel an einer bestimmten Lehrrichtung, in der wir verbunden sind, durch unser persönlichen eigenes Geschick und durch die Arten, die wir gelernt haben und so weiter. Das ist eine spezielle, besondere Eigenschaft, und Verantwortung, die wir damit übernehmen, dass wir einer bestimmten Lehrtradition verbunden sind und die als wertvoll ansehen. Das ist durchaus statthaft und das ist gut. Aber es ist nicht nur, dass man einfach der Tradition gegenüber wertschätzend ist, sondern man muss alle anderen Richtungen in dieser Weise sehen können. Wir müssen sie als gleichwertig mit allen anderen sehen. Wenn sie nicht sogar vielleicht besser sind, auf jeden Fall sie aber als gleichwertig sind. Wir müssen auf die gesamte Welt schauen können, einen Schritt zurücktreten und auf die gesamte Welt schauen können. Wenn man dann die Idee hat, man möchte die ganze Welt mit der alten Denkweise denkt, ich will die Dharma in die ganze Welt bringen und einfach nur so die Welt betrachte, dann und sagt dann, oh, ich werde Äonen damit verbringen, die Lehre des Buddha zu vermehren und so weiter und so weiter. Das sind alles nur leere Worte. Wie können wir die Lehre des Buddha überhaupt zum Blühen und Gedeihen bringen, wenn wir noch nicht mehr noch nicht einmal über die Lehre des Buddha zur jetzigen Zeit bringen, geschweige über unsere eigene Tradition hinaus darüber nachdenkt, wie man die Lehre des Buddha, die gesamte Lehre des Buddha hält, wie soll man dann in dieser Welt die Lehre des Buddha verbreiten? Und wenn man dann sagt, über Äonen hinweg möchte ich der Lehre des Buddha zu Diensten sein, ist das nur ein leeres, hohles Gerede. Wir müssen also uns darin schulen, die verschiedenen Lebensgeschichten der Lehrer, der Gurus zu sehen und die Art und Weise kennenzulernen und welche Konsequenzen daraus resultieren, dass man sich solcher Sektiererei, solcher Spalterei anschließt. Und es gibt keinerlei Nutzen darin, es gibt keinen Grund. Es gibt nur Schaden für unsere eigene Lehrtradition, für die Entscheiden von allen Lehrern, dem, was der Lehre des Buddha zugehörig ist, wenn man solche Spaltung weiter vertreibt. So, jetzt kommen die Wünsche und Widmungen.